Hier ist auch noch eine Foto-App, mit der man Schwarz-Weiß-Fotos erstellen kann. Weil das, soweit ich weiß, mit der Kamera jetzt von dem iPad nicht geht. Auch gleiche Prinzip, Filme irgendwie selber Fotos machen oder... Simply Black and White heißt die. Genau. Oder aus der Camera Roll, man sieht es ja schon, hat man auch Möglichkeiten, die noch zu bearbeiten.